Yo, hallo Minecraft-Freunde, Minecraft-Suchtis und Minecraft-Suchtis und herzlich willkommen zurück zu dem Minecraft Feed the Beast Let's Play. Ja, Oh, wir sind hier nach wie vor immer noch in Hölle, ja. Der Matt LP ist natürlich immer noch dabei. Wir sind hier eben nach wie vor in Hölle. Hast du eine Werkbank dabei? Nein. Komm, wir gehen mal schlafen, es ist Nacht. Und dann machen wir gleich eine Hölle-Tour. Nein, Ist warte gut? schnell. Hier, jetzt noch schnell nichts. Ja, aber komm, ich brauche eh noch Oh, ja. Werkzeug. Bitte. Ich habe dir ein Holzpickaxe gegeben. Ja, ich hasse jetzt das nicht sauber. Aber ich kann ja Kies abbauen und so. Ja, Komm, stimmt. Weißt du, Jetzt können wir noch schnell ein pennen. Kind, das ist gut versteckt. Aha. Da können wir jetzt erst schnell pennen und dann schnell neue Werkzeuge machen, Fackeln machen und so weiter. Ja, bis ich da hochgeschwommen bin. Das geht Ja, ich muss jetzt erst noch das Bett bauen. Und so, So, Scheiße. Ich muss sehr schnell wie Wolle haben, so. So, das erste Bett hätte ich. Hey, die Ölquelle geht ja enorm weit hoch. Ja, ich weiß. Das ist wie ein Turm. So. So. Schlafen. Du kommst. Was machst du jetzt? Ich will sicher nicht nach dir schlafen. Oh. Jetzt bin ich also wirklich ein bisschen beleidigt. Ja, aber mach mal, komm. So. Sehr schön. Gut, ich mache mir jetzt noch ein neues Werkzeug aus so Scheiß. Doch nicht. Ah. Wieder. Dann noch die Kiste ein bisschen grösser machen. So. Oh, kannst du mir noch ein Steinschwert bringen? Ja, Merci. Da Fackeln, Stein, Essen. Hast du alle brätnigen Hühnchen? Was? Ja, Ja, noch sie. 6. So. Dann muss mir halt noch ein bisschen Fleisch braten zuerst. Das da hier brauche ich noch. Und dann noch ein bisschen Holz, wäre nicht schlecht. Ah, das habe ich jetzt gerade in den Ofen geschossen. Hier noch ein bisschen Fackis, Mahakis. Dann mal Werkzeugtools. So. Wie gross die Kohlevorkommnisse ging, das ist wunderschön. Ja. Also Steinschwert für dich, hä? Mhm. Ich mache dir gut zwei. So. Für was brauchen wir Aluminium-Ore? Keine Ahnung. Aber das ist nicht so wichtig. Brauchen wir das sicher noch. So, ich mache da wieder zwei. Dann noch zwei Schaufeln. So. So, dann futtern wir hier mal eine Runde. Sehr nice. So, ich wäre auch ready. Spawnpunkt haben wir gesetzt. So, ich tue jetzt da aber gleich schon so. Gut, direkt hier runter. Hier haben wir nämlich. Was haben wir hier? Aluminium habe ich gefunden. Von dem habe ich angefangen. So. Hier ist Zeugs. Das heißt, glaub, Gold. Und Gold kann man, glaub, nur mit. Ah nein, das ist auch nicht Gold, das ist Kupfer. Ja, Kupfer. Ja, Kupfer, das wird zwei. Das ist schon sehr wichtig für nachher, Kabel. Ja. Kupfer und Rubber braucht man für Kabel zu machen. Und das sind alles Rohstoffe, die man eigentlich generell immer zu wenig hat. Darum fahren wir jetzt sogar alles ab. So. Weiter, ich hole. Boah, ich habe hier den Riesenhölle gefunden. Egal. Vielleicht sind wir gleich. So. Hier noch mehr Kohle abbauen. Hier da. Was ist das noch immer? So einfach ich schaue. Quartz Crystal. Was hat das für? Okay, nicht schlecht. Was haben wir denn da? Ist das Uranium? Es könnte da Monazit. Emeralds oder Zeug sein. Monazit ist es. Hey, ob mir ist gerade ein See irgendwie. Jetzt weiss ich, was ich. Ah nein. So, machen wir da noch ein bisschen mehr Fackis. So. Boah, shit, hier hat so viel Zeug. Ich komme hure nicht klar. Was habe ich denn jetzt da gefunden? Quartz Dust und Quartz Crystal. Oh ja, der Block hat Tilly abgeholt und jetzt ist er auch rausgekommen. Schön. Ja, wir sind gleich eine Hölle. Oh, wieso hier, Fucky, Mahaki? Hallo, hinter dir. Ui, ui, Creeper. Wieso baust du die Hälfte nicht ab? Ah, das ist auch Eisen. Was? Für Eisen. Du baust die Hälfte gar nicht ab. Nochmal? Oh, alles ab. Ausser da das blöde Zeug. Aluminium. Mal bau alles ab, bau alles ab im Fall. So, Hast du keine Fackel gesetzt? Doch, Oder bist du da hinten noch nicht gewesen? Dort hinten bin ich noch nicht gewesen. So. Aber habe ich noch etwas gesehen? Das ist ein Riss. Ah nein, nicht riesig. Oh, da Ja, ist noch steht Aluminium. Alter, du baust gar nicht ab. Mo. Ja, ich finde überall noch Zeug. Na logisch, Aluminium habe ich auch noch abgebaut. Ja, und da so Crystal hast du nicht, hier hast du Copper nicht. Ich denke nicht überall gewesen. Aber hier jetzt Fackeln. Ja, sind man nicht muss von jetzt mir. erst Fackeln haben. Kohle. So. Yeah, Level 5. Uhuhu. Ich kann noch Level 4. Sonst, wenn du keine Kohle abbaust. Er glaubt, sie hat irgendetwas Interessantes gefunden. Hast So ein grünes Monazit-Ohr. Eben, das hast du auch nicht abgebaut bis jetzt. Mo, Nein! alles abgebaut. Du kannst auch in der Aufnahme schauen, Mann. Hier noch mehr Kupfer. Ich bin nur einen Gang dort hinten runtergegangen und da. Da haben wir noch Kohle. Ich baue jetzt einfach alles ab. Wo man kann sowieso alles brauchen. Man kann dann auch später Erde brauchen, Cobblestone. Auch wenn man es nicht glaubt, aber es gibt dann so einen Recycler, wo man das Zeug dann reinschmeissen kann. Dann bekommt man daraus UU Matter. Und aus dem kann man dann Iridium machen. Und aus Iridium, das ist viel, viel wertvoller als Zeug, als Diamanten. Und wo daraus kann man dann so Rüstung machen. Zum Beispiel, wenn man sich dann Hosen daraus macht, da kann man Da dann. ist alles abgegangen, da hier habe ich nur Zeugs nicht abgebaut. Okay. Und wenn man dann so eine Hose hat, dann läuft man schneller, man bekommt irgendwie weniger Schaden und so Zeugs. Wow, hier geht's ja richtig ab. Was? Scheint's, man. Wo bist Warte mal, einen Screenshot machen. So. Aha. Was haben wir denn hier? Bauxite. Okay. Interessant. Und ja, ich finde es so richtig cool, die Minimap, die zeigt einem nämlich Gänge an, wenn man in der Höhle ist. Das finde ich auch richtig nice. Das zeigt mir jetzt auch an, dass der Matti fast bei mir ist. So, und jetzt Hier mal eine Fackel hersetzen. Gut. Dann noch die Holzspitzhacke brauchen. Und hier haben wir Kupfer. Oh, du bist wieder einfach durchgerusht, oder was? Nein, so Nein. Rote Zeugs haben wir. Rubine. Ja, Rubine. Und dort zählen haben wir bin abgebaut. Oh Das ist genau- shit. Da haben wir Shards. Ja, auch schon Shards. Shards sind auch sehr wichtig für das Zaubern. Da haben wir jetzt Earth Shards. Und die haben auch ganz viele Elemente. Das habe ich auch. Earth Shards 2 habe ich. Okay. Ah, das erste Eisen, das ich gefunden habe. So, Ja, hast du noch kein Eisen? Ja. Das habe ich aber gefunden. So, Ja, 25. Okay. Ja, 8. Was haben wir denn da? Gott, oh Gott. Da hat so viele Sachen. Dark Xychorium. Das Das ist, glaub, Tin. Ja, Tin. Sehr nice. Ich sieht so ähnlich aus wie Glas. Wie die ja. So. Was ist das? Oh, hier ist wieder Öl. Wir haben hier scheinbar Es wieder. ist Quarzcrystal. Ich weiß eben auch nicht. Weil ich kenne mich jetzt. Es gibt ja, vielleicht kennen das ein paar von euch, wenn ihr ein bisschen Videos von anderen Leuten schaut, wie zum Beispiel Zweronic oder Gomme HD. Die geben mir ja im Moment das Mega-Projekt und dort haben sie Feed the Beast Light Das Quarz drauf. Kannst ich bin gerade am Nachschauen, kannst Pickaxe, Schaufeln, Hoe, Zeugs. Dann kannst du Nice. schon Wrench machen Ah, und nice. Quarry. Ah, ja. Ja. Auf jeden Fall, die geben mir Feed the Beast Light, darum kennen wir schon ein paar Sachen. Aber wir geben ja hier Feed the Beast Ultimate. Und das ist halt dann schon noch ziemlich ein Unterschied. Wie wir jetzt gerade merken. So, ich brauche hier mal irgendwie ein bisschen Cobble. So, boah. Für die Lava da sicher über zu queren. Wo steht das ab? Das Danke. ist Quarz. Oh, Eisen. So. Da ist Copy. Oh, das sieht jetzt richtig nice aus. Verdammt. Screenshot geschottet. Boah, wir haben ja eine Halle gefunden, Moment. Ist gut. Die Halle-Systeme hier, das ist unglaublich. Oh, Ein bisschen Alu. Sag das ab. Da. Nein. Aber ich klopfe jedes Mal wieder. Was, Creeper? Ja. Weißt du, du hörst einfach so tsch. Ja, logisch nicht. Oh shit, das droppt so viel, das Quarz. Was haben wir hier? Das ist das Blau. Oh Gott. Das ist das andere von der Rubine. Oh ja, und Marmor. Ich baue jetzt auch mal ab. Ja, ich werde nämlich aus Marmor Bricks zu Haus. Weiss ich nicht. Ich gehe. Das sieht auch richtig nice aus. So. Oh! Ah, es bist du. Viele Fakten hast Oh mein Gott! Oh mein Gott, ich drehe mich einfach mal instant um und das einfach mal instant zwei Creeper. Ja, das gehört. Was brauchst du noch, Fackeln? Ja, noch vier. Ja, ich habe noch 26 sonst. Oh, Oh mein das Gott. sind Creepers. Hey, shit! Gerade Jetzt kommen schon wieder zwei. Ich will doch hier nochmal. Wow, ich bin ja fast tot. Puh, Mann. Jetzt Sharks. Ich bin ja fast tot. Und das. Das ist ein Creeper, Mann. Ich habe nur noch zwei Herzen. So. Ich finde das richtig nice, die grossen Höllen. So macht Hölle in Hölle Farmen schon wieder viel mehr Spaß. So viel Das ist neue, ja auch scheiße, wenn es sehr viele Zombies oder so hat. Ja. Boah, was ist das? Hast du schon Eisenschwitz hacken? Nein. Aber wir können denken, eine machen. Gell, ich schmelze mir mal eine. Komm mal daher. Schmelzt ist mir auch eine. Ja. Du hast sicher genug Eisen. Ich bin hier gerade am Tin abfahren. Ich mache, glaube ich, hier auch mal schnell eine Kiste her. Oh. Ah, selten dämlich. Bin zu blöd, für einen offen zu machen. So. Eisen, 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 Eisen 13. Dann machen wir uns hier noch eine Doppelkiste. Ich werde dann Erz auch mal hier rein tun, weil da können wir länger und mehr Machst du farmen. dort noch einen Waypoint? Ja. Das bleibt dabei, das kommt rein. Hey, du könntest auch aus Quarz machen. Das wird sicher ähnlich wie Eisen sein. Also, ich mach mal das Quarz. Dann müsstest du es nicht noch schmelzen. Ah, das ist ein Quarz. Was? Ja, aber nur 4 Quarz Crystals. Aha, warte schnell, komm. Nein, du musst nicht Quarz Crystals, du musst. Oh, es gibt zwei Quarz Crystals. Zwei Arten von. Schau, es gibt zwei Arten von Quarz Crystals. Du hast noch acht sozusagen. Wo? Und dann noch die anderen. 22 hat es in der Kiste. Nein, das ist Xychorium, aus dem kannst du, glaub, nicht machen. Schau, aus dem da kannst du machen. 12. Hat er's hergeschossen. Ja, eben. Eben, das ist nicht das Aber das Gleiche. andere heisst doch Quarz Crystals, das ist Das blau. da- nein. Wo? Aha, das? Das ist geschossen. Kann man aus dem auch? Weiß nicht. Nein, Weiß nicht. Nein. Aber aus anderen sollte es gehen, ich bin Aber genau. schau hier. Hat er die Spitzhacke hergeschossen. Merci. Ich mache mir gerade zwei aus Eisen. Soll ich dir auch noch gerade eine aus Eisen machen? Nein. Dann machen wir noch einen Stein. Ich hätte schon noch gerade drei Eisen, weißt du? Aha, also mach. Ja, noch eine holzige. Okay. Ja, aber ich habe keine Fackel mehr. Hier. Ich nehme Kann ich dir- mal ein bisschen. Ich habe dir sie hergeschossen. Oh ja. Merci. Brauchst du noch Fackeln? Nein, machen wir sie gleich. Okay. So. Aber wieder 36. So, ich glaube, ich bin jetzt wieder top ausgerüstet, für weiter zu farmen. Yeah! Vorher gewesen, ich da oben gewesen. So, ich gehe mal da hinten weiter. Da, Eisen. So. Ah, das macht doch richtig Fun. Tralalololo. Hey, hier hat so viel Schatz und Zeugs. Ja, das ist unglaublich, Mann. In Es dieser hat einfach weiter und beleuchtet auch angefangen. Nein, ich baue einfach alles ab, was ich sehe. Wow! Skelett, irgendwo. Oh, hier. Hey. Oh, da ist Wasser. Oh, shit, ich sterbe vielleicht. Warte, ich komme. Ja, noch zwei Herzchen. Ich komme. Oh, scheiße, es hat ein bisschen zu dunkel rein. Achtung, hier ist noch ein Zombie. Ja, noch Ja. ein Zombie. Ich habe nochmal deine Jetzt haben wir. XP. Komm, Skelett, komm, Skelett, komm, Skelett. Komm, putz, putz, putz. Komm, putz, putz, putz. Ja, komm noch ein bisschen näher. Komm, putz, putz, putz. Hey, jetzt muss ich wieder dort herlaufen. Was liegt noch alles da? Ja, weißt du, wie weit das ist? Gott, ich finde die Scheiße nicht. So, ich glaube, ich habe noch Spitzhacken von dir. So. Boah, Alter, Mann. Wie sie einfach mal so viel Scheiße hat. So. Hauptsache, ich habe jetzt drei verschiedene Spitzhacken in meinem Inventar. Mir schießt jemand ab. Ich sterbe einfach nicht. Na, das trifft mich nicht. Scheiße, ich weiß Was nicht, ist das? wo sie war. Bauxit, hä? Okay. Hier bin ich nicht. Oh, Tin. Schau, ich bin noch fast da, du musst einfach zu mir laufen. Ja, wenn ich noch wüsste, wo das war. Ja, das wäre von Vorteil. Wo bin ich noch gestorben? Dort hinten. Gut. So. Ich Glaub- lass mal meine Holzspitzhacke ein bisschen verbrauchen. Dass wir wieder da draussen sind, glaub ich. Oh, Scheiße, ich bin Oh, doch kannst du bei der Kiste noch einen Waypoint machen? Da bin ich voll verschwitzt. Nein, ich weiss nicht. Ich habe mich gerade ein bisschen verlaufen. Okay, da muss ich da schnell zurücklaufen. Wo bin ich jetzt, Gott? 40 Meter von mir entfernt bist. Ja, ich komme dort nicht hoch, Scheisse. Warte, ich komme dich abholen, Mann. Aber ich muss einfach zuerst zur Kiste. Weisst du, ich So. baue Gravel ab, für das ich mich hochbauen kann und dann kommt gleich noch mal Flint raus. Ja. Warte, ich komme. Hier müsste, glaube ich, unsere Base sein, irgendwo. Fuck. Da, ich habe Base gefunden. Da schnell einen Waypoint setzen. Waypoints. New Waypoint. Kiste. So, dann Oh, ich bin back wieder to ganz game. am Schluss, Mann. Also, warte, ich komme. Bin ich nicht einführen? Du kommst immer näher. Und da unten ist eben alles dunkel. Siehst du meinen Namen? Ja, Da musst du her. ja, das ist mir auch klar. Aber da unten ist alles dunkel, wo ich bin. Ja, schau, komm jetzt hier. Ich komme, ich komme, ich komme, ich komme. Matti, hier. Oh, scheiße, Zombie. Matti. Du läufst wieder weg. Ich hab dich vorhin gesehen. Ja, komm wieder zurück. Beim Wasser. Wieder zum Wasser. Ich weiss, wann ich bin gestorben. Komm wieder der zurück, wann ich bin gestorben. Was bist du jetzt dort? Ja, Alter, wie hast du jetzt den Weg genommen? Anders als vorher. Ja, vor allem hier gerade wieder. Hä? Unten durch irgendwie. Und ein Zombie jagt mich. Nein! Mein Schwert ist kaputt. Ja, weißt du, wärst du zu mir gekommen, oder? Sorry. Boah, ich bin extra zurückgelaufen. Oh. Kannst du mir noch ein Schwert geben? So, Für was zwei? Hast du jetzt auch keins mehr? Doch, ich habe noch zwei. Aha. Dann machen wir so Zeug immer auf Vorrat. So, Oh, jetzt bin ich verklopft. Also einfach nicht mehr sterben. Hä? Ja, wenn möglich. Weil da runterzugehen, das ist der Hunde schwer. Es geht. Das hat mich jetzt so schwer zurück. Dünkt, Ja, zurück. zurücknehmen, da kannst du die Fackel nehmen, aber irgendwie, wenn du nicht gerade der richtige Weg kommst. Ja. So. Jo, dann würde ich sagen im Fall, das wär's gewesen auch wieder für die Folge. Also haben wir meine Spitzhacke vollgeschissen. Ich würde sagen, das wär's gewesen für die Folge. Wenn es euch gefallen hat, dann lasst doch eine positive Bewertung da. Wenn ihr mehr von meinen Videos wollt sehen, dann dürft ihr mich auch so gerne abonnieren. Es ist also gratis, kostet nichts. Ja, das wär's dann gewesen. Schönen Tag noch. Tschüss zusammen. Tschüss.